In unserem letzten Video hatten wir euch gezeigt, wie wir aus dem alten Schaukelstuhl, den wir bei uns auf dem Dachboden gefunden haben, hier diesen 360-Grad-Schaukelstuhl gebaut haben. Genau, da hatten wir ja schon gemeint, dass wir einen Motor reinbauen wollen. Und das Ding ist ja schon, dass einem ziemlich schlecht wird, wenn man damit jetzt auf Dauer so rumfährt. Deswegen hattet ihr auch geschrieben, dass wir den Stuhl so machen sollen, dass der immer gerade bleibt praktisch oder noch ein bisschen schaukelt und dann sich der Ring außen drum dreht. Das machen wir jetzt mal. Genau, und außerdem müssen wir noch die Lehne ein bisschen reparieren. Die ist mittlerweile rausgekracht. Für den Antrieb brauchen wir jetzt eine Schiene, worauf die Rollen laufen können. Da eignet sich, glaube ich, am besten ein Rohr, was wir hier innen reinmachen. Wir haben uns jetzt hier so eine provisorische Biegemaschine gebaut. In der wollen wir die Rohre jetzt hier zu so einem Kreis machen. Wir schweißen jetzt die Schrauben mit den Seilrollen hier drauf, dann läuft das Rohr hier außen auf dem Rahmen. Dann testen wir jetzt mal, ob sich das Ding hier drin dreht, als ob man das schon so damit laufen kann. Okay, geil, geht echt mega gut. Die ganze Lehne ist uns hier bei den letzten Tests rausgebrochen, deswegen bauen wir die jetzt komplett aus Stahl. Das Ding braucht jetzt auf jeden Fall noch einen Motor. Wir haben gedacht, da machen wir was relativ einfach nachzubauen ist und wir brauchen da auch nicht so einen fetten Motor, weil es eher langsam sein soll und nicht unbedingt zu schnell. Deswegen machen wir jetzt mit einem Akkuschrauber. Den hat uns der Rauf von Dynotech gesponsert. Das ist so ein kleiner Online-Shop in Göttingen, von denen hatten wir auch das Werkzeug, mit dem wir den Bus ausgebaut hatten auf unserer Reise. Die haben nicht nur Akkuschrauber, die haben auch sonst noch ziemlich viel cooles Werkzeug zu günstigen Preisen. Schaut da auf jeden Fall mal vorbei, wir haben euch den Link in die Beschreibung gemacht. Funktioniert schon mal ganz gut. Man kommt jetzt hier unten halt noch voll schlecht dran, deswegen machen wir da jetzt so einen Besenstiel hin, dass man mit dem hier das so steuern kann wie so ein Bagger. Der Bügel hier war uns etwas zu unbequem aus dem dünnen Rohr, deswegen bauen wir den jetzt nochmal neu aus dem dicken hier.
Der Holzrahmen hier außen ist jetzt schon ein bisschen kaputt gegangen. Da hattet ihr in den Kommentaren gemeint, dass wir da alte Fahrradreifen drauf machen können. Da haben wir hier jetzt ganz schön viele. Ich glaube, das reicht dafür. So, der Antrieb ist jetzt endlich fertig. Wir haben jetzt hier noch alles verstärkt, weil die Kette ziemlich oft runtergefallen ist. Und jetzt hier sind Kettenspanner und hier nochmal alles abgestützt. Also unser Schaukelstuhl ist jetzt soweit erstmal fertig. Wir testen jetzt mal, ob man damit überhaupt fahren kann oder wie das Fahrverhalten ist. Ich stelle mir das ziemlich witzig vor. Mal sehen. Oh. Ich glaube, man braucht da ein bisschen Gefühl, um das zu steuern, aber ich denke, das ist Übungssache. Hey, das ist schon richtig geil, wie viel Kraft der hat. Wie wir dann richtig damit fahren, seht ihr im nächsten Video. Das war jetzt ein kleiner Test. Man müsste sich auch einmal überschlagen, wenn man richtig hart bremst. Ich glaube, das wird richtig witzig. Genau, wir wollen dann damit auch mal zum Drive-In fahren. Schreibt mal in die Kommentare, wenn ihr sonst noch irgendwelche Ideen habt, wo wir außerdem noch hinfahren könnten. Wenn ihr das nicht verpassen wollt, dann vergesst nicht, unseren Kanal zu abonnieren und dann sehen wir uns im nächsten Video.